Und somit herzlich willkommen hier bei Retro Cash, sinnlose Let's Plays. Und das letzte Mal hätten wir hier den Profi-Modus durchgespielt und das Mal müssten wir unserem Bonus mal noch widmen. Und das Auto ist eigentlich der Hauptgrund gewesen, wieso ich das Spiel überhaupt durchgespielt habe, weil ich den Alien einfach cool gefunden und vor allem die Farbe. Get ready. Three, two, one, go! Ja, und jetzt wird das Ganze halt wieder relativ langweilig. Die ersten fünf Strecken kennen wir ja schon. Und ja, die sechste Strecke wird noch eine neue. Keine Ahnung, dort werde ich wahrscheinlich komplett versägen. Und die Meisterschaft, die kann man wahrscheinlich jetzt schon abschminken, aber ehrlich gesagt ist mir relativ egal, weil mir geht es jetzt einfach mal noch darum, dass ich euch da sicher alle Strecken gezeigt habe. Und vor allem das Auto habe ich euch mal noch zeigen und ja, ich hoffe einfach, dass ich halbwegs durchkomme in der Meisterschaft. Und dass ich eben, wie gesagt, wenigstens alle Strecken einmal darf fahren, auch wenn ich in der letzten Strecke wahrscheinlich werde versägen. Das ist für mich die ultimative Challenge. Die eigentliche ultimative Challenge wäre natürlich, die Rennen alle zu gewinnen und gleichzeitig noch die 100 Punkte zu sammeln, die überall auf der Strecke verteilt sind. Aber für das bin ich einfach zu schwach mit dem Spiel und vor allem müsste ich zu viel Zeit investieren, um es mal halbwegs in mir bringen da. Und der bremst uns aus, der Wichser. Ja, meine Hupe tut auch komisch. Aber es ist cool, dass da der Alien-Karre wenigstens eine andere Hupe hat. Cooles Feature. Ja. Und der Aufwand eben allzu viel machen. Ich hoffe, dass es einigermaßen. Oh ja, wir hätten da noch einen Hinterschild schauen, genau. Ja, und bei mir einfach mal vielleicht noch so am Rand erwähnt, dass ich noch ein bisschen etwas geredet habe, weil es eh langweilig ist und der Wichser blockt ist schon wieder. Ja, eine Aufnahme bei mir, also so ein Video herstellen und aufladen, da könnt eigentlich du etwa die Laufzeit etwa mal 2 oder mal 3 rechnen, weil ich mache das Ganze so, ich da das Gameplay aufnehme mit dem Ton, aber separat. Also sprich immer noch im Videoschneidprogramm den Video und den Ton aufeinander verlegen und das Ganze ein bisschen zusammenschneiden. So kann ich auch die meisten Störgeräusche rausschneiden. Ich schaffe es natürlich nicht immer, zum alle rausschneiden und je nachdem, wie schnell dass ich Folgen parat habe oder so, tue ich ein bisschen mehr oder weniger Zeit investieren, aber eigentlich kann man dort meistens sagen, die Aufnahmezeit muss ich mindestens nochmal investieren für sie. Und dann natürlich noch das Ganze konvertieren und bla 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 dazu. Ja, da und einmal doch ja, halt ziemlich Zeit zusammen, weil ich habe, glaube ich, auch im Video mal gesagt, der Aufwand ist doch noch ziemlich groß, auch wenn die Qualität von meinen Videos nicht allzu gut ist, da weiss ich auch und wie gesagt, ich mache das Ganze auch als Hobby. Aber ja, im Moment macht es mir noch Spaß, da mache ich es mal noch. Auch wenn es jetzt halt sehr viele Rennspiele drunter hat, aber Rennspiele ist halt auch etwas, wo man am ersten Mal noch aufnehmen kann. Wo man ja halt irgendwie noch halbwegs eine Chance hat, dass sie irgendwie vielleicht auch noch mal geschaut werden. Keine Ahnung, aber ja, solange ich noch Spaß habe, werde ich sicher mal noch eine Weile durchziehen. Der Schwarze ist uns da auf der Ferse und dadurch, dass ich Hinterschild geschaut habe, fahre ich jetzt in die Wand hier. Ist sicher nicht so gut für unseren Speed. Und da wäre im Fall die letzte Runde. Der Schwarze ist immer noch recht in der Nähe, oder? Ja, ist gerade hinter uns. Ich kann es eigentlich mehr machen. Ich könnte die ein oder andere Nitrobox mitnehmen, ist sicher nicht schlecht. Das ist die letzte Runde ist. Ah, das ist weniger gut. Nein, wir können jetzt keine Abkürzung und dann kein Zeichen mehr machen. Also wir müssen einfach mindestens Dritte werden jetzt bei jedem Rennen, das kommt da, damit wir die letzte Strecke auch noch werden sehen und eben Meisterschaft gewinnen, keine Ahnung. Ich hoffe, es wäre schön, aber ja, wenn es da so könnt ihr uns vorbeiziehen. Ah! Dann wäre das nicht so gut, aber jetzt haben wir können plagen. Okay, hat sich mal gedreht. Gibt uns sicher noch einen gewissen Vorsprung, eine gewisse Sicherheit und dann können wir da auch noch ein bisschen einschiessen. Dann können wir vielleicht ein bisschen ausbremsen. Dann werden wir irgendwo jetzt noch eine Nitro-Box am Schluss, dann können wir die noch mitnehmen und dann hätten wir wenigstens mal 2 Punkte Vorsprung. Rausgefahren. Ja, ich glaube, auch nicht so eine schlechte Zeit gewesen. Aber wahrscheinlich ging es unter 5 Minuten. Aber tja. Erste Strecke, wenigstens etwas. Bleiben nur noch 5. You're still in the game. Welcome to Mount Mayhem. Get ready. Three, two, one, go! Penalties, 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 penalties. Penalties. Den Alien haben wir ja schon gesehen, darum wollen wir mit dem Alien-Auto nicht auch wieder zum Alien runter, weil ich glaube, das Weg ist nicht wirklich so gut oder so schnell. Dadurch wackelt die meisten auch relativ fest, was für uns natürlich gut ist. Da können wir ja auch ziemlich fest abkürzen. Ja, wenn wir nicht würden einschiessen, wäre es noch ein bisschen besser. Ja, also jetzt nicht viel gebracht. Oh, der habe ich da mal noch wollen, gell? Den Weg haben wir noch nicht. Oi, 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 oi. Was machst du mit mir? Penalties, penalties. Ich glaube, der Originalweg ist, glaub, gar nicht so schlecht gewesen. Ich glaube, das letzte Mal gesehen gehabt. Und ja, nach der ersten Runde da schon mal auf dem zweiten Platz. Würde eigentlich auch gar nicht so schlecht aussehen, mal fürs Erste. Lap two. Sicher eben, die, wie gesagt, die ultimative Challenge wäre natürlich noch probieren, noch zusätzlich alle 100 Punkte zu sammeln auf der Strecke. War aber, ja, muss ich ehrlich sein, für das bin ich einfach schlecht. Lasse ich das sein. Ich wollte heute mal noch Erfolg machen. Aber ja, wahrscheinlich gibt's da eher, wird da eher nicht der Fall sein. Ich vermute jetzt einfach mal. Halbwegs besser, dass uns die Abkürzung etwas nützt? Ja, ich glaube nicht. Wir müssen ganz gut können normal runterfahren, weil der Schwarze kommt da schon wieder. Dann wir probieren mal noch immer oben durchkommen. Knapp nicht. Zu wenig Speed gehabt und da werden wir ausbremst und durchgereicht. Ah, schade. Penalties, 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 penalties. Ja. Also, lernen wir es mit dem, komm. Also in der letzten Folge schon mal versaut, weil ich das Gefühl hatte, ich müsste da noch zeigen, dass ich irgendetwas noch habe, was ich eben nicht kann. Also, Concentration. Dann hätten wir noch mal eine Runde, um den Schwarz noch mal einholen. It's the final lap. Danke. Ah, fuck, ey. Das hätte jetzt aber nicht müssen sein, oder? Ah, und ja da. In der Nitrobox könnten wir das mal noch mitnehmen. Ist die letzte Runde. Der Schwarz fickt uns da wieder von hinten in den Arsch. Danke, Wichser. Ja, wenigstens macht er da einen Bullshit. Nehmen wir wenigstens die Chance zum Führen kommen. Ja, jetzt einfach mal schön auf dem Kurs bleiben. Ah! Abgehoben sind wir trotzdem. Da habe ich eigentlich nicht wollen. Den hätte ich eigentlich gerne vermeiden. Dann haben wir da die Abzweigung. Komm bitte, das wär schön. Gut. Das gibt nochmal 2 Pünktli Reserve. Wäre doch schon mal etwas. Okay. Ja, im Replay habe ich ihn jetzt halt leider nicht geholt und der Schwarz ist immer noch der, der uns am meisten auf der Ferse ist. Gut, dann. You're still in the game. Welcome to Inferno Isle. Ja, und dann haben wir den scheiß Vulkan. Ich hoffe, dass es da nicht versaut. 2, 1, go! Ah, fuck, man! Oh, die Kurve hat noch verwünscht. Zum Glück. Boah. Ja, da kann kritisch werden auf der Strecke, das sehe ich jetzt schon. Das letzte Mal auch versaut, dann kann man es dann auch noch mal versauen. Komm. Das Mal hätten wir es geschafft. Und ja, mal bringt ein bisschen etwas, einmal wenigstens. Sind da zumindest mal im soliden Mittelfeld, gerade vorm Vulkan. Und jetzt müssen wir einfach schauen, dass wir im Vulkan keine Scheiße machen und nicht zu fest angeschubst werden von unseren Gegnern, sonst passiert das Gleiche wie in der letzten Folge. Dass wir einen Haufen Mal in die Lava reinfallen. Ja, oder belagert werden, genau so. Das erste Mal halbwegs gut durchgekommen, aber so wie ich mich kenne, mache ich den grössten Fehler dann in der letzten Runde wieder. Ist gar nicht so schlecht gewesen das letzte Mal. Ja, der hat einmal ein bisschen Zeit gebraucht. Der Schwarz ist wieder hinten dran. Als Verstand. In gewissen Passagen ist das immer noch gut. So, also, da gehen wir jetzt den normalen Weg, weil der Muster ist weg und weiss nicht mehr, dort über die letzte Chance halbwegs normal würden drüber kommen. Da jetzt auch noch einen Weg, gell? Ja, der ist da so versaut. Man macht kein Seich. Ah, zum Glück immer noch mal eine Runde, aber da war sehr schwach gewesen. Da haben wir gerade 2 Plätze verloren. Der Windblau oder Windgrün oder ist der Türkis, was ist denn der? Ja, danke! Ah, und der dunkelblaue holt uns auch noch an, die plagen wir noch ein bisschen. Ja, und dafür blockt er uns auch gut. Schön noch gegangen. Mit der Nitro-Box natürlich. Der blockt uns, danke. Aber wir wären da wieder im Schwarzen vorne und gut gelegen wie beim ersten Mal, dass ich die hintere Kreie, das in der letzten Folge ist dann noch recht gut gegangen. Aber in dieser Folge ist da wirklich der Schwarz unser erster Kontrahent, egal ob wir plagen oder nicht. Ich glaube, ich weiss jetzt wieder, wie es geht. Also die Handbremse ist ein Seich. Bremsen muss man auch nicht unbedingt, aber Gasen ist ganz gut. Also vom Gas runtergehen und wieder aufs Gas drauf und dann ein paar Mal nacheinander kann man ziemlich gut Kurven fahren. Merke ich auch früh, jetzt hier erst in der 4. Folge, dass da eigentlich etwas vom Besten wäre. Aber ja, ich bin halt nicht immer der Schnellste. Ich sollte mir Sachen merken. Schwarz noch überholt. Way to go. Nein, schafft er nicht. Knapp. Ah, Halbzeit erreicht und wir hätten zumindest 6 Punkte Vorsprung. Müsste es jetzt sein. Was eigentlich auch schon mal nicht so schlecht wäre. Ja, der Mietgrün ist dritter dort, aber das ist ja uns egal. Und dann kommen wir eigentlich zu der ersten freispielbaren Strecke da, Sunset Sands. Get ready. 3, 2, 1, go! Wo ich glaube, in der letzten Aufnahme auch noch Zweiter geworden bin, da habe ich auch ziemlich versaut, glaube in der letzten Runde noch. Gelbe vom Ei. So. Ja, und der andere Weg ist da und der geholt wird. Ich glaube, den müssen wir wirklich in Betracht ziehen. Der geht relativ am Anfang oben durch. Sonst wird da glaube ich nicht wirklich etwas. Oh, der hat es zerknallt, gerade aus die Wand hier. Gibt uns wenigstens mal einen 7. Platz vorläufig und ich habe gehofft, ich kann den 6. Platz ansagen und dann fahre ich die Wand hier. Sehr gut, sehr super. Dann halt den Weg. Ist auch nicht schlecht, mal da auf dem 5., 4. Platz mal führen kommen. Nein! So ist das nicht gut. Ich glaube, der Weg ist auch nicht so schlecht gewesen, haben wir mal gelernt. Da. Ah, da ist. Ah, nein, das ist Schrott. Ah, fuck, man! Mach keinen Schrott! Ah, ja, jetzt bleiben wir einfach nur noch auf der Strecke. Ja, das hat jetzt wohl Zeit gekostet. Jetzt einfach nur noch Scheiße. Gut, ist noch die erste Runde ist noch nicht verloren, 2 Runden haben wir noch. Wie gesagt, eigentlich sollte man auch irgendwie noch halbwegs Zeit haben, um alle Punkte zu sammeln. Für die Hardcore-Spieler. Und genau, weil ich aber immer so Fehler mache, da muss ich gar nicht erst anfangen mit probieren, alle Punkte zu sammeln. Wo. Macht mich noch lächerlich in dem Let's Play. Ich bin schon zufrieden damit, wenn ich einfach einmal alle Strecken darf zeigen. Oder wenn ich es schaffe, um alle Strecken einmal zu zeigen. Komm, mach keinen Schrott, bitte! Ja, dann ist es, glaube ich, auch nicht viel Taubkürziger so, oder? Ja, wir sehen es dann, was es bringt oder nicht bringt. Ja gut, wir sind wieder ein bisschen bei den Leuten. Und wieder einer kaputt gegangen an der gleichen Stelle da. Ja, und ein Platz weiter vorne, das letzte Mal sind wir 7. gewesen, das Mal sind wir 6. Und wieder der gleiche Scheiß, wo ich hoffe, dass ich wieder einen kann überholen kann. Ach, nicht lernfähig. Es gibt Menschen, die sind einfach lernresistent. Und in gewissen Spielen habe ich das Gefühl, gehöre einfach dazu, bin ich auch so an denen. Wäre jetzt schön gewesen, wenn die Nitrobox das noch mit hätte. Dafür mache ich da wenigstens kein Zeichen. Da bleibe ich jetzt auf der Strecke. Die Abkürzung ist vor allem in der letzten Runde interessant, haben wir gesehen. Ja, danke, Wichser. Aber wegen der fliege ich noch ab, hey. It's the final lap. Und die letzte Runde. Da wir wenigstens da schön noch durch. Das ist da etwas wert. Ja, wieder noch ein Platz. Also mindestens Dritte müssen wir werden, sonst kann ich die Aufnahme kübeln. Wollen wir noch etwas einfallen lassen für den Schlussspurt? Ja, und wieder an der Nitrobox vorbei. So schade. Dunkelblau holt die fährt auch an uns vorbei. Das ist nicht gut. Vom Dritten muss ich werden. Bitte den dritten Platz noch. Ah, Nitrobox verpasst. Aber der dritte Platz könnte noch drin liegen. Den werden wir wahrscheinlich noch nicht mehr holen. Third place. Nein. Record. Aber wenigstens dritte, wenigstens weiterkommen. Danke. Ja, die Zeit war auch nicht so gut gewesen. Gut, wir haben auch einen Haufen Seich geboten. Sind wir ehrlich. Ja, und dann wären unsere Punkte schon wieder weg. Und noch 2 Punkte Vorsprung. Ah, egal, jetzt sind wir gespannt. Und Dritter werden mindestens das letzte Bahn noch darf zeigen. Egal wie die letzte Bahn ausgeht. Metro Madness. Und die ist, glaub ich, gar nicht so schlecht gelaufen das letzte Mal. Also darf man vielleicht gleich noch Chancen ausmalen. Ganz kleine. Der Weg da ist sehr gut gewesen, gell? Also nicht. Oh nein, da ist... Ah! Ich weiß nicht, wie ich da wieder gut machen kann. Da habe ich jetzt recht versaut. Ne? Vielleicht hat der Computer ein bisschen Mitleid mit uns, weiß es nicht. Und lässt uns gleich noch den einen oder anderen Gegner überholen. Ja, also wenn es da so ein Seich zusammenfahren, dann habe ich wenigstens eine Passage, wo ich durchaus eine Chance habe, um etwas gut zu machen. Hey, plag mich. Plag dich hinaus nächstes Mal. Werf mir die. Kenn deine Autonummer. Wow, mach keinen Schrott. Ja, der Violett, der Lila. Wahrscheinlich ist da, hä? Aber ist die erste Runde, wir haben noch Nummer 2, wir sind vorne dabei, trotz dem grossen Ausritt, ja, tue ich das sagen, fährt dunkelblau wieder an uns vorbei. Aber mit ein bisschen geschicktem Fahren können wir da gut machen. Und der Schwarze ist weit hinten. Jetzt müssen wir den Schwarzen ein bisschen plagen da. Ja, der plagt sich selber, das ist auch gut. Ja. Also der Ausflug hat gar nicht so viel ausgemacht, weil man auf dieser Strecke, wenn man wirklich halbwegs gut fährt, doch einen schönen Vorsprung kann führen holen. Und wenn man da noch schön durchfahren würde, so wie jetzt, dann müsste es fast noch besser aussehen, oder? Hoffe ich zumindest. Ja, schön. Nein, nein, mach keinen Schrott! Ah, man soll den Tag nicht vor dem Abend loben. Ja, danke, Mann. Oh, leck. So doof. Ja, zerstör mich. Was ist denn da? Dunkelblau wieder, hä? Ach. Aber was ist jetzt da gewesen, bitte? Ach. Das ist Box. Da da. Ah, das ist die Passage da. Oh, weit hinten. Nein. Am fick dich. Nein. Ah, und ich habe noch gesagt, es sieht gut aus. Und jetzt habe ich es so versaut. Gut. Bleiben wir auf der Strecke. Dann wir normale Weg fahren. Dann hoffen, dass sich die anderen da ein bisschen plagen und überall einschiessen. Das ist gut. Ja, 10, 11 Sekunden, das ist jetzt nicht alle Welt. Wir haben nochmal eine Runde. Wenigstens Dritte. Da wäre das Minimalziel für die letzte Runde. It's the final lap. Dass wir sicher noch auf die letzte Strecke kommen. Dass man die selber auch noch gesehen hat. Und dann bin ich schon zufrieden, egal wie die selber ausgeht. Der Schwarz, der da mal ein bisschen weiter hinten war, ist schon wieder da vorne. Nicht gut für uns. Das ist sehr gut. Jetzt können wir mal da vorne bleiben. Piss dich einfach, Schwarze. Hauptsache, das Schwarze ist hinter uns, alles andere ist egal und Hauptsache, wir werden mindestens Dritte. Wird vorkommen. Oder der Erste ist noch besser. Aber es ist knapp geworden und der Schwarz ist sicher mal nicht Zweiter geworden. Mal sicher nicht hinter uns. Also das mal haben wir können recht plagen. In dem Fall hätte ich mein Ziel da können erreichen wahrscheinlich. Da, hä? Da haben wir jetzt 7 Punkte Vorsprung, also ja, Dritte. Dritte müssen wir ja eh werden, mindestens, glaub. You're still in the game. Und dann dürften wir uns die letzte Strecke noch anschauen und ich hoffe, dass da Wicked Woods und ich hoffe, dass da einigermaßen wird funktionieren. 3, 2, 1, go! Da kenne ich die ganzen Spezialwege und so ab, ja, keine Klasse. Da muss ich mich wirklich auf mein Fahrgefühl verlassen. Das ist schon so lange her, dass ich die Strecke da mal gespielt habe. Habe ich also effektiv keine. Boah, was mache ich? Effektiv kein Gefühl für die Strecken. So ähnlich, ja, so wie die Stadt auch. Petrol Madness habe ich auch keine Klasse mit Haufen Strecken. Bin ganz ehrlich. Da sieht es etwa gleich aus, aber wir können sie uns mal anschauen. Ja. Was sind die Leute schlussendlich? Keine Ahnung. Sehen wir dann. Wenn wir noch den einen oder anderen Fahrer vielleicht können plagen, schaffen wir es vielleicht nicht noch auf den dritten Platz, der ja eigentlich gefordert wäre. Zuvorderst schwarz, wie kann es auch anders sein? Oh, Werwolf jetzt auch noch rum. Aber da ist da, das unten ziemlich lang. Oh, da ist noch ein Drachen. Jetzt noch ein Drachen rum, ja, auf der Strecke, ja, in dem Fall. Ach, ja, Schwarze, ja, weg. Ah, die ist wirklich, wenn man die Bahn nicht kennt und nicht irgendwie schon 10-mal vorne gefahren hat, ah, die ist der Graus. Eine zweite Runde, wir sind halt wenigstens halbwegs vorne dabei. Gott, Strecke Türe, bitte hilf mir. Ah, das ist schnell für mich da. Ich hoffe, jetzt habe ich den Rhythmus so halbwegs gefunden da. Aber schon, wie ich gesagt habe, ein bisschen gäseln da, ein bisschen vom Gas weggehen, ein bisschen aufs Gas draufstehen. Das ist, glaube ich, auch so mehr oder weniger die beste Taktik. Und dann kann man natürlich auch noch kaputt gehen. Ach. Ja. Oh, zum Glück, jetzt hast du gedacht, ich gehe kaputt an dieser Säule, aber die Säule hat sich verabschiedet mit meinem Auto. Ich bin ganz ehrlich, ich weiß gar nicht, ob ich den Bonus jemals gefahren habe als Kind. Oder geschafft habe zum Gewinnen. Ich habe natürlich auch noch geschlagen habe, das letzte Mal, ist das Outro gewesen. Ich hoffe, dass, wenn wir dort den Bonus fertig fahren und wenn wir den sogar noch sollten gewinnen, die Meisterschaft, dass das Outro vielleicht nochmal kommt, weil dann gäbe es natürlich eine ziemlich lange Folge mit sechs Strecken und das Outro noch dazu. Aber ja, It's the final lap. Zumindest hätten wir dann effektiv alle Strecken mal gesehen. Rennstrecken. Dann jetzt natürlich noch im Mehrplayer-Spielmodus noch etwa etwas, wo man könnte, dürft, müsst freispielen, eben wenn man die ganzen Punkte sammelt. Plus hat es noch so spezielle Kisten rum, so Blumenkistchen, wo man auch noch Cheats und so Sachen, glaube ich, kann freispielen. Aber ja. Wenn euch selber interessiert, dann findet ihr andere Videos auf YouTube von Spielern, die das Spiel besser beherrschen als ich. Und einfach so ein paar billige Let's Play-Folgen machen, da wie so in den Spielen fuchsen, für das fehlt mir schlichtweg einfach Zeit. Wie vorher schon angetönt, ja, und gang nochmal kaputt. Ah nein, gucken wir nicht, aber wir schiessen ein, wir lassen einen Haufen Zeit liegen und der Schwarz kommt wieder führen. Da ist die letzte Runde. Ich weiss jetzt nicht einmal, wo das da der hat sich auch noch irgendwann abzweigen, oder? Ah, da. Oh, dann nicht wollen! Entschuldigung. Ah, da hinten ist schon Finish. Record. Ja, dann wär's da eigentlich gewesen. Wir haben jetzt viel mehr geglaubt von dem Ganzen, wie das jetzt, ja, ist besser rausgekommen, wie das ich gedacht habe. Aber wie gesagt, wenn ihr das Ganze auf Hardcore wollt, dann gehen alle 100 Punkte suchen auf diesen Strecken und holen die und gewinnen noch. Dann habt ihr natürlich die ultimative Challenge, aber ich kann euch sagen, da werden ein paar Versuche nicht lange. Way to go! You're the champion! Ja, ist doch schön, oder? Und jetzt, schauen, kommt das Outro nochmal. Ja, natürlich kommt das Outro nochmal. Also, wünsche ich euch noch viel Spaß mit dem Outro. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt an dem ganzen Let's Play da. Und ja, lasst euch überraschen, was als nächstes kommt. Vielen Dank und man hört sich.